Myriapoda. Die Myriapoda beinhalten die Chelopoda, Diplopoda, Pauropoda und Symphyla. Die Opisthogoniata, das sind nur die Chelopoda, haben ihre Genitalöffnung im vorletzten Körpersegment. Die Progoniata, das sind die anderen drei Gruppen, haben ihre Genitalöffnung im Vorderkörper. Myriapoda sind in Kopf und Rumpf aufgeteilt. Der Rumpf besteht aus vielen gleichgestalteten Segmenten, die die Beine tragen. Die Komplexaugen sind zu lockeren Ozellen umgewandelt. Die für uns wichtigen Gruppen sind die Diplopoda und Chelopoda. Wie können wir diese beiden voneinander unterscheiden? Diplopoda besitzen Doppelsegmente mit jeweils zwei Beinpaaren an jedem Doppelsegment. Dies gilt aber nicht für die vordersten oder das letzte Segment. Die Chelopoda haben einfache Segmente mit nur einem Beinpaar. Die Fühler der Diplopoda sind höchstens 9-gliedrig, die der Chelopoda mindestens 10-gliedrig. Diplopoda lagern Kalk in ihr Exoskelett und sind dadurch meist stark gepanzert. Sie besitzen Doppelsegmente. Diese bestehen aus einem vorderen schmalen Prozonid und einem hinteren breiteren Metazonid. Im Bestimmungsschlüssel wird dieses jedoch meistens nur als Segment bezeichnet. Hinter dem Kopf befindet sich ein Halsschild ohne Extremitäten. Dies wird bei der Bestimmung nicht zu den Rumpfsegmenten gezählt. Des Weiteren haben Diplopoda oft Wehrdrüsen an den Seiten. Weitere wichtige Bestimmungsmerkmale sind zum Beispiel die Rumpflänge, die Form, Behaarung und Beborstung der Tergite, die Rumpfform, der Metazonid, die Anordnung der Ozellen, der Prozonid, der Uncus bei den Männchen, der Präanalfortsatz, das Schwänzchen, die Analklappe und die Position der Wehrdrüsen. Der Körper der Chelopoda ist mehr oder weniger flach. Das erste Extremitätenpaar ist zu sogenannten Maxillipeden, den Kieferfüßen, umgewandelt. Die Kieferklauen haben eine Giftdrüse. Weitere Bestimmungsmerkmale sind zum Beispiel die Zahl der Beinpaare, die Anzahl und die Form der sichtbaren Tergite, das sind die Rückenschilde, sind die Maxillipeden mit Zahn oder Zähnchen und die Coxalporen.